Willkommen beim Serverprojekt Nummer 4. Und wir sind mit Craft-Stückchen in 3 Teilen fertig geworden. Das heißt, wir sind jetzt auf einem neuen Server. Und ja, würde ich doch sagen, ob ich auch mal endlich eine Mod-Review oder weiter mit dem Serverprojekt machen soll. Das andere würde dann Mod-Projekt heißen, wo ich dann verschiedene Mods zeige und sie ausprobiere. Ihr könnt dann mir Mods in die Comments schreiben. Startet sofort. So, ich will nur kurz etwas ausstellen. Ihn weglegen. Minecraft Realms. Habe ich aber nicht. Minecraft Realms. So. Block City. Soll ich Block City? Ich mach mal Build Hive. Der besteht auch auf vielen Servern. Vielen. Also nicht so vielen, meine ich. So, wir kommen auf Build Hive. Die Uhr. Wir haben hier Walls, Craftcraft, Survival Games, Event Server, Creative. Ich glaube, mit Craftcraft spielen wir mal. Das war ja auf Craft-Stückchen. Already Connection Server. Ja, jetzt mit dem Bug, da haben wir hier ein kleines Problemchen dann. Ja, falsch, lang. Das sind Candy Crush. Hey, stopp! Oh Mann. Ich hasse es. Dieser Bug ist nervig. Einfach nur nervig. Candy. Wow, schau toll, jetzt sind wir. Oh toll, jetzt habe ich verlassen, obwohl. Ja, okay, ist jetzt egal. In-game. Okay, das ist im Game, das weiß ich gar nicht. Momentan ist wohl Candy Rush das einzige, was wir am besten spielen. Das Candy Rush eben. Oh, die Map ist aber neu. Das merkt man, dass die Map neu ist. Hier kenne ich mich gar nicht aus, deswegen wandere ich schon mal rum. Da hinten ist ein Name. Ist nicht so gut. Und eigentlich, ich möchte auch nicht gewinnen, mir geht es eigentlich um den Spaß am Spiel. Ist auch wichtig, dass man Spaß dabei hat. Nur bei Hacks, da hat man wirklich doch keine Lust mehr weiter zu spielen. Also ich würde niemanden am Hack empfehlen. Niemanden. Egal ob er gewinnen möchte oder nicht. Es geht eigentlich um Spaß am Spiel und damit verliert man den anderen die Laune. Und da soll jeder Hacker sich mal drüber nachdenken, wie doof es wäre für einen gehackt zu werden. Jeder Hacker sollte mal drüber nachdenken. Und auf Hero, da habe ich mal gesehen, da hat jemand eine Hack-Androhung gemacht und sowas finde ich überhaupt mal nicht okay. Damit soll man sich schon im Klaren sein, dass man andere Menschen ärgert.
richtig ärgert. Mich nervt Hacks. Zum Beispiel Hacker können hier durch die Wände sehen. Nur um zu gewinnen. Es geht doch eigentlich um Spaß am Spiel. Was kriegt man denn, wenn man gewinnt, außer Punkte? Sind eigentlich Punkte zum Gewinnen, um dann nochmal Punkte zu gewinnen. Es ist eigentlich dumm und ist also doof für einen. Das nützt eigentlich gar nichts aus sowas. Es gibt hier nämlich einen Shop und wahrscheinlich kann man sich da beste Waffen. Aber ich möchte eigentlich nur den Spaß am Spiel haben. Und es wäre schön, wenn man dann aber trotzdem nachgucken würde, als wäre das ein Kino, das man selber bewegen könnte, um an Ort zu sein. Auf MC Hypixel.net ist das zum Beispiel. Die Server-IP seht ihr wieder mal in den Comments. Und noch vieles mehr. Und habt ihr endlich mal meinen Skin gesehen? Das weiß ich gar nicht mehr. Habt ihr den schon mal gesehen? Wenn ja, dann habe ich ihn noch mal gezeigt. Den wollte ich einfach nur mal zeigen. Ich wusste es jetzt nicht mehr, ob ihr den gesehen habt. Die Aufnahme Nummer 3 war noch heute, also der Ben auf Craft-Schnippchen. Und im Moment nehme ich sehr viel auf. Ich habe Sommerferien. Naja, ich muss sagen, C1 geht ja auch noch in die Schule, also... Ich bin jetzt hier ein paar Mal im Kreis gelaufen, aber egal. Aber im Moment kenne ich mich jetzt irgendwie auf der Map schon aus. Und ich habe den anderen Namen verloren. Hier könnte man problemlos runterspringen, ohne Leben zu verlieren. Ist so geil. Irgendwie tropft es. In The Walls darf man abbauen und naja, ich habe eigentlich keine Lust auf The Walls, aber um den Server zu machen, muss ich wohl The Walls spielen. Aber wenn ihr nicht wollt, dass ich The Walls, sagt doch einfach nein, ihr wollt das nicht und dann akzeptiere ich das auch. Aber wenn die Mehrheit dann sagt, nein, ich möchte aber, dann muss es schon sein, dass dann braucht er diese eine Folge halt nicht gucken, aber es kann sein, dass dann noch eine anderer Server, den er gerne gucken möchte, drin ist. Dann braucht er mich nicht extra anschreiben, warum musstest du das machen? Ich weiß natürlich nicht eure Vorlieben. Und das braucht ihr mir auch nicht in die Comments zu schreiben. Ihr könnt abstimmen, ruhig. Schreibt in den Comments eine Abstimmung oder so. Und dann ist es okay. Und der verfolgt mich jetzt. Verfolg mich nicht. Nehme auf. Das gehört zu meinem Skin, also. Ja, haha. Oh, das ist mein Skin. So sehe ich schon aus halt. Oh, du verfolgt mich doch nicht. Das nervt. Und wenn da je mehr drauf sind, ist das auch eigentlich so schwieriger. Und ich überlege gerade wirklich eine andere Karte zu nehmen, damit mich die Leute hier nicht mehr verfolgen. Der weiß, dass ich ein YouTuber jetzt bin. Schnell! Runter! Ich muss hier weg. Schnell wie möglich. Oh nein. Zum Glück werden wir woanders
spawnt, wenn wir anfangen. Wobei das echt lange dauert. Wie viele sind jetzt hier? 7. Nee, 5 meine ich. Ich habe mich gerade um was vertan. Jetzt sind wir 4. Wow. Ja. Ah, da. Guckt mal auf mein XP. Das ist die Zeit, die wir haben. Gleich ist schon Anfang. Und da muss ich wirklich aufpassen. Ich möchte eigentlich auch mal nicht so oft sterben. Ich bin nicht so gut in Quarkcraft. Oh. Oh. Los geht's. Wuhu! Los, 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 los! Oh Mann, das ist mein erster. Der Tod. Wuhu! Oh, Mano. Ja, okay, ich muss mal sagen, das ist schwer. Wuhu! Oh Mann, ich treffe irgendwie nicht. Das ist irgendwie total hacker. Immer. Zack, tot. Ich spawn auch immer bei welchen. Ja, ich habe einen gekillt. 0? Ach so, der hat den der hat mich gekillt. Das ist ein Hacker, glaube ich. Zack. Da gucke ich den an. Ey, das ist da oben ein Hacker. Guck mal, der hat durch... Das ist ein Hacker. Das ist ein Hacker. Der hat durch die Wand geschossen. Oh. Zack. Der hat durch... Der ist bei mir gespawnt. Ach so. Guck mal, der kommt immer von hinten an. Das ist das Problem. Man sieht schon, dass ich nicht gut bin mit meinen 0 Kills. Aber mindestens einen habe ich immer. Ja. Ja, gekillt! Mein erster Kill. Wow! Oh. Zum Glück kriegt man keine Minuskills auch. Oh, der hat da wieder durch den Block geschossen. Jo, denke ich auch, dass dann Hacker ist. So viele Kills kann doch kein Mensch haben. Jeder Hacker hat so viele Kills. Er ist ein Hacker. Oder saugut, aber saugut ist eigentlich keiner in Quarkcraft, muss ich mal sagen. Weil die meistens verzielen. Der kommt runter. Oder auch nicht.
Kommt. Lol. Der kriegt auch total schnell das wieder, finde ich. Ich möchte diesen Bug haben. Wuhu! Oh, Mann. Guck, der hat schon wieder gehackt. Guck mal, schon wieder. Der killt die alle. Das ist ein Hacker. Das ist wirklich ein Hacker. Oh, dann kommt der sofort um die Ecke geschossen. Ich habe immer noch einen Kill. Das ist irgendwie total traurig. Den kriege ich. Den kriege ich. Oh, dann kommt. Guck mal. Guckt euch das an. Wie der da hackt. Der hackt so fies. Uah! Dann ist er schon wieder da. Das kann eigentlich nicht sein. Der Disser. Den kill ich. Wie kann man 30 Kills haben? Ohne zu hacken. Der hat gehackt. Der kann nur gehackt haben. Eine andere Erklärung habe ich nicht. Ja, dann gehen wir nochmal auf einen anderen Server. Survival 9, Skyblock 9. Creative können wir dann mal. So. Da habe ich nämlich auch einen. Zack, ey. Das ist irgendwo total scheiße, was ich gemacht habe. Auf jeden Fall weiß ich jetzt auch, wie man farbig schreibt. So. Das war 5 und hallo, vielleicht. Oder andersrum. Jo. Und hallo. Und 5. Hallo. Ah. Da habe ich es wieder. Ich hab's wieder. Und nicht Prozent. Und 3. Yeah. Yeah. Feig da HD. Juhu. Ich bin auch nicht gut im PvP, also. Aber macht man nichts draus. Ich habe einen Kill und ist okay. Ist mir auch egal, wenn ich einen Kill nur habe. Ich habe Spaß dran. Und das ist die Hauptsache. Ich will mich da einsperren, damit ich mal nicht von meinem GS gehe. So, und ja, kommt schon. Rein da! Und oh. Ich sperre mich hier selber ein. Und dann mache ich Plot mit Danny. Nicht Plot mit Danny. Ich kläre auch nicht. Plot mit Dispors. Man weiß schon, dass ich dann hier einfach nicht mehr rauskomme. Außer, dass ich fliegen kann. Ja, ich kann fliegen. Stimmt. Ich muss mal dann springen. Oh. Ein Stein irgendwo setzen. So. Ey. So.
Ich sperre mich gerade wirklich jetzt ein. Ist irgendwie peinlich zwar, aber ich bin auch kein wildes Tier, finde ich eigentlich. Aber es geht nicht anders. Und jetzt Plot mal Dispose. Oh Mann, ich will auch Kommissar. Will auch Kommissar. Ich will auch. TP A Baller Banane. Bitte nehm an. Ich möchte auch Kommissar mitmachen. Kommissar mag ich. Und ich nehme auf, also YouTuber. Vielleicht werde ich auf hd.net TP A Neon Lady. Neon Lady war es ja, ne? Jo. Und wo ist gut? Dann gehe ich hier hin. Ey! Sorry! Ich gehe. Ja! Ich habe hier ein Skin-Wetting-Problem. Ey! Blöd! Oh. Jojo! Der Dole. Neben mir ist Ice Gamer. Els Gamer meine ich. Ja, ich habe mich verlesen. Default. Ja, okay, ich mache mal auch ein anderes Texturpaket rein. Vortex Fund, ne? Durch Flight. Ich weiß nicht mehr den Link, deswegen kann ich den nicht verlinken. Ja, tut mir leid. Wirklich nicht verlinken. Mein Texturpaketen gar nicht mehr. Ich habe Sparks BD-Craft. Ich finde es schön, Sparks. Und Vortex Fahne auch. Ich finde beide schön. Und jetzt, ich glaube, das stürzt ab. Oder auch nicht. Boah, ich finde das richtig schön. Das hier. Der Dole. Ich hoffe, hier sind die besten. Die schönsten Skins. 4 von 6. Oh, ich hoffe, ich bin nicht raus. Das ist nämlich wirklich, man sieht hier, es wird in Creative of Skin by T und vielleicht mache ich sogar mit einem Part sogar alles fertig hier in dem. Naja, ich nehme jetzt bestimmt schon so eine Stunde auf. Oder 3. Kein Plan. Ich weiß es eigentlich gar nicht.
wie lange ich jetzt aufnehme. Gleich muss ich auch, glaube ich, schon ausmachen. Battle TP Army. Skinbetty 4 von 6. Man sieht, da wird nicht so gerne Familie gemacht, sondern Skinbetty. Der Dodel. Hey Leute, ist der da rausgegangen? Der ist nicht da rausgegangen. Ich dachte schon dann, ey. Boah, Junge, hau ab! Du. Was 4? Ja, der bettelt ganz schön. Ich könnte auch mal endlich mal eine Skinbetty bauen. Wie viele? 3 von 6. Da sind nämlich wieder 2 gegangen und der dritte ist gekommen. Battle. Ja. Tipp Army. Nee. Wollen wir Gassi gehen? Oh, das hat gerade wirklich jemand geschrieben. So, wollen wir Gassi gehen? So, ich schreibe, mach mal Werbung. Alle TPA Neon Lady. Alle TPA Neon Lady. Und bin YouTuber. Tag. Ja, das finde ich wirklich unfair für den. Das finde ich wirklich. Er sollte rausgehen und er da rein. Sonst verliert er. Er hat einen geilen Skin. Er hat einen richtig geilen Skin. Oh. Nini HD. Ist rein, wir sind 4, das ist der 5. Und der hat jetzt keinen guten Platz. Hä, habe ich gerade Pfoten geklickt? Alter, die haben was neu gemacht. Die haben ganz schön was neu gemacht. Nicht mehr Pfote. Doch. Aber auch Pfoten. Mach jetzt endlich mal dazu. Mach jetzt endlich dazu. Da, Stein. Na, komm schon. Geh mal da raus, du. Du bist hier nicht da rein. Er muss da rein. Ich auch nicht. Selbst mit diesem Skin. Ich finde ihn toll. Ich habe mir den selber ausgesucht. Heißt, das ist extra so wirklich gemacht. Und das ist keine Schokolade oder so, jetzt nicht. Dass irgendwer das meint. Oh, jetzt habe ich meine Fotokiste abgeworfen, aber ja, lol. Ich schmeiß gerade meine Items da vorne hin. Alter, wie viele sind da noch? Ich habe gerade irgendwie so eine Melodie im Kopf, die mir nicht mehr aus dem Kopf geht. Oh ja, der hat meine Sachen. Juhu! Toll, jetzt sind's alle wieder weg. Hä? Ja, wer? Alle wieder weg. Ich, klar. Hä? Ich habe keine Snowballs. Hallo? Okay, ich werf welche. Okay, ich hol ja schon. Oh.
mal gucken, wer hier was. Blau. Grün! Ich bin weiter! Ja! Das erste Mal, dass ich irgendwie weiterkomme. Wirklich, das ist mein erstes Mal. Ich freue mich so. Ich freue mich so. Ja, nicht so weit. Ey! Ich gehe wieder einen auf den zweiten. Oh, der will da rein. Okay, dann muss ich in den ersten. Ey, ich will's nicht. Hilfe. Hilfe, ich hab einen Bug. Ich hab einen kleinen Bug. Oh, blöder Bug. Ich hasse diesen Bug. Und, oh, ich will da rein. Hm. Junge. Hm. Boah. Oh toll, jetzt muss ich... Hilfe, ich habe nur einen Laufbug. Laufbug. Ey! Hi, hi, hi. Ich mache mich hier, glaube ich, verrückt. Ah! Das sieht sich... Ah! Oh. Ich komme da nicht rein. Leute. Hab's geschafft. Ah! Ah! Oh, jetzt kann ich wirklich. Darf ich MC Familie? Darf ich MC Familie? So, weil da hat ja einer wollte ja gerade eine MC Familie. Und da möchte ich dann mal rein. Ich habe ein Hotel buchen. AB. Oh. TPA AB. Nein, doch nicht AB. Das war RB. RB hier. Ich trinke mal kurz einen Schluck. Ein Hotel? Ernst? Okay. Das ist doch mal schön.
Dann gucke ich mal oben. Ich möchte irgendwie so einen Balkon haben. Einen schönen Balkon. Gibt es da einen Balkon? Balkon. Hm. Okay. Nein. Mir fehlt aber ein Ofen. Platzieren. Tu nicht voll soll. Da drauf ein Ofen wäre schön. Ein Ofen wäre schön. Ich guck mal, ob das nebenan noch frei ist. Ob da ein Ofen ist. Jo, dann nehme ich das hier. Ich habe eins. Das hier ist doch gut. Nur, dass es rosa Teppiche sind. Aber scheiß drauf. Oder egal, mal nicht damit. Ich meine damit egal. Du kannst nur nachts schlafen. Ich brauche wohl Rechte. Ich frag mal eben. Bekommt man Rechte? Fragezeichen. RB. Die hört wohl bestimmt gerade dieses Klappern, aber ist nix.